Ei, hallo meine Lieben, ich bin's. Nicht der Rüdiger Hoffmann, sondern der Hudopa. Wo sitze ich hier? In meinem Kaminzimmer meiner Geliebten? Nein, meiner besseren Hälfte? Nein, ich sitze in meinem Kaminzimmer. Das ist nur für mich. Aber ich habe hier ein tolles Feuer. Machen wir mal auf. Können wir doch wunderbar ein paar Schwenker auflegen. Oder vielleicht Ringe Leona, der Gute von, wissen wir ja? Ah ja, nö, das machen wir nicht. Es geht ja hier um die Elemente. Feuer, Wasser, Luft und Erde. Auf der Erde sind wir. Geerdet sind wir. Und ich bin vor allen Dingen geerdet, der Hudopa. Ich grüße euch in die Welt, in die Pfalz und natürlich ins Saarland. Bleiben wir treu. Ich grüße euch von, wissen wir ja, oder? Bis dann, euer Hudopa. Martin, das war gut. Ja? Das hätte schon besser jetzt, ne?